Was haben wir da? Ja, sehr einladend. Plop. GLaDOS Emergency Shutdown and Cake Dispensary. Keep unlocked. Soll ich wirklich so einfach so? Ja. Ich dachte wirklich nicht, dass du Ist darauf klar reinfällst. Tatsächlich wartet nach Ja, diesem super. Kinderspiel eine noch viel größere Herausforderung Ah, auf dich. Hilfe. Hätte ich gewusst, wie leicht man dich ködern kann, hätte will ich raus. ein Stück Speck an einem Seil von der Decke hängen lassen. Ja, mach doch. Speck ist fein. Lass mich raus. Ah, nein. Nein. Blub. Das war wirklich reizend. Super. Aber jetzt kommen wir zur Sache. Muss was aufs WC. Diesmal hast du hoffentlich Keine mehr Angst. Zu bieten als eine Portalkanone. Andernfalls bist du die längste So. Zeit der Präsident des Clubs der Lebendigen gewesen. Haha. Ha, ha, ha. Aber im Ernst, mach's gut. Hey, Turrets. Das ist meine Chance. Das ist nicht gut. Bumm. Nicht schon wieder. Aufgepasst, Mäuschen. Bumm. Du auch noch, komm, los. Bumm und bumm. Oh, du warst beschäftigt. Klar. Tja, wir könnten Kann ich natürlich mir hier raus? Rumsitzen und einander anstarren, bis jemand tot umfällt. Aber Was ich ich habe wär. eine bessere Idee. Ausser Ein du alter Bekannter hast hat tödliches irgendwas. Nervengift. Wenn ich du wäre, würde ich jetzt Wo, für eine wo, Weile wo? die Luft anhalten. Hallo? Morgen. Ich Hi. Hasse dich so sehr. Komm da, ne? Warnung, So. zentraler Kern zu 80% beschädigt. Seltsam, ich fühle mich gar nicht defekt. Ich fühle mich sogar ziemlich gut. Alternativer Kern entdeckt. Oh, die sprechen über mich. Den Ersatzkern an, um den Kerntransfer einzuleiten. Kerntransfer. Du machst wohl Ja. Witze. Check. Ersatzkern akzeptiert. Ersatzkern. Bereit für den Transfervorgang? Jawoll. Beschädigter Kern. Bereit für den Transfervorgang? Nein! Oh ja. Nein. Ey, es wird. Entdeckt. Transfervorgang kann nicht fortgesetzt werden. Tja, Ja, Hol mich raus, hol Außer mich ein raus, Part-Mitarbeiter ist vor Ort, um die Part-Auflösungstaste zu drücken. hol mich raus. Ich bin ein Part. Lass mich drücken. Drück einfach drauf. Tu es nicht. Ja, los, mach es. Drück nicht den Knopf, du weißt nicht, was du tust. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Sie kann übrigens. Kann sie lügen? Ja, sie kann lügen. Sie darf einfach kein Dings. Paradoxon sagen. Zu schnell. Aua. Denk darüber nach. Nur autorisierte Personen dürfen diesen Knopf drücken. Du bist nicht berechtigt Ich dazu. bin ein Part-Auflösungsmitarbeiter. Ja, stimmt. Du hast keine Berechtigung dazu. So. Aber du hast etwas viel Wichtigeres, nämlich einen Finger. Und damit drückst du den Knopf. Und dann wird sich töten. Ja, super. Autorisierung vor. Das kommt auf die Liste deiner Zuwiderhandlungen, die ich erstellt habe. Besser gesagt, lass die mich- ich noch erstelle. Lass mich. Denn du hörst einfach nicht auf Ah, damit, so. obwohl ich es dir befehle. Hör Und- übrigens auf damit. Jetzt einfach gerade durchlaufen. Ja, das stimmt zum Teil. Aber falsch ist, während ich dich abgelenkt habe, haben wir den Knopf gedrückt. Nutze den Moment der Verwirrung und drück auf den Knopf. Und klack. Hat gelöst. Tot, GLaDOS, tot! Zurück zur Hat gelöst. Station. Warte, und wenn das weh tut, wenn das richtig weh tut, oh, daran habe ich Dann würde ich sagen, Oh, Pech gehabt. glaube mir, das wird es. Sagst du das jetzt nur so oder tut das wirklich weh? Das sagst du nur so, oder? Es Du tut willst nur- wirklich weh. Das tut wirklich weh, oder? Wie schmerzhaft genau wird Ah! Nein! Stopp! Nein! Tja, GLaDOS, sorry. Tut mir fast leid, aber irgendwie nicht. Nein, definitiv nicht. Geschafft! Jetzt kontrolliere ich die ganze Anlage. Super, mach einfach keinen Scheiß. Schau dir das an. Nicht schlecht, was? Riesiger Roboter. Gewaltig. Bin ich nicht furchteinflößend? Doch, irgendwie Oh, ja, schon. Der Fahrstuhl, den rufe ich jetzt. Fahrstuhl kommt. Danke. Hey, Wie GLaDOS. geil du doch aussiehst da unten. Ich habe immer gedacht, wie cool es wäre, wenn ich das alles kontrollieren könnte. Und Mann, ist das cool. Ja, awesome. Hast du das gesehen? Ich bin ein verdammtes Genie. You are using this translation software incorrectly. Please consult the user manual. Gerade gesagt? Egal, ich kann's abrufen. Oh, tut mir leid, der Ah, geil. Dieser Episch. Körper ist einfach nur eine Wucht. Unfassbar, Schön, wie klein schön. du bist. Aber ich bin riesig. Oh. Nicht gut. Gar nicht gut. Sag mal, warum müssen wir ausgerechnet jetzt von hier abhauen? Weißt du eigentlich, wie gut sich das anfühlt? Ich war das. Der winzig kleine Wheatley hat das gemacht. Ah, du hast die Wheatley, okay. Es war alles ihre Schuld. Danke fürs Merken. Fürs Sagen. Ach echt? Das glaubt ihr zwei also? Ja, ich habe gar nichts gesagt. Was tust du da? Nein. Ciao. Nein. Freu dich mal nicht zu früh, junge Dame. Weißt du, was du bist? Egoistisch. Was ich alles geopfert habe, um uns hierher zu bringen. Und was hast du gemacht? Nichts. Nada. Du kommandierst mich nur rum. Und jetzt? Wer ist jetzt hier der Boss? Wer ist der Boss, hä? Wer hat Brutalkanone? Du siehst übrigens dämlich aus, wenn du dich so aufmachst. Was gibt's? Popcorn? Fast. Das ist eine Kartoffelbatterie. Ein Kinderspielzeug. Jetzt lebt sie darin. Super. Entschuldige, was? Die Techniker wollten unbedingt, dass ich mich benehme, langsamer werde. Einmal haben sie mir sogar einen Intelligenzdämpfer eingesetzt. Er hat sich wie ein Tumor an meinem Gehirn festgesetzt und einen Endlosstrang dummer Ideen erzeugt. Nein, ich höre gar nicht zu. Es war deine Stimme. Nein, nein, du lügst, du lügst. Du bist der Tumor. Du Okay. bist kein normaler Schwachkopf. Du wurdest so konzipiert. Kein normaler Schwachkopf. Kein Schwachkopf! Aua. Du bist der Schwachkopf, der mich zum Idioten machen sollte. Na, was sagst du jetzt? Wer ist hier der Schwachkopf? Komm in GLaDOS. Ein Schwachkopf? GLaDOS. Ich in diese Grube treten. Hä? Könnte ein Schwachkopf das? Ja. Oh. Gute Nacht. Super. Das ist echt geil. Und was ist jetzt das? Das neues Logo. Cool. Sieht irgendwie geil aus. Also das andere ist schlichter, aber ja. Teil 6, der Sturz. Wo? Oh, hey. Ja, das sehe ich. Gut, mein Scheinapplausprozessor hat überlebt, den haben wir also. Toll. Du kannst jetzt applaudieren. Das heißt, wir kommen weiter mit entsetzlicher Geschwindigkeit. Aber da uns Ja. nichts beschäftigt, hier einige Fakten. Er ist kein gewöhnlicher Schwachkopf, sondern das Ergebnis der Arbeit der besten Denker einer ganzen Generation mit Komm da, ne. den größten Schwachkopf aller Zeiten zu entwickeln. Und du Genial. hast ihm die gesamte Anlage anvertraut. Ja, hab ich doch können ahnen. Gut, geht noch. Hör auf mit dem Scheinapplausprozessor. Wenn dieses Loch doch nicht unendlich ist, könntest du vielleicht einen deiner Stiefel ausziehen und mich hineinschieben? Du musst nur auf dem anderen Fuß landen. Nein, kann ich nicht. Aber ich kann dich in die Hand nehmen. Es sieht aus, als käme was näher. Aua, aua, aua. Ah, tut nicht gut, nein, tut gar nicht gut. Ah, haha, überhaupt nicht gut, nein, definitiv nicht. So, interessant. Wir sind also ungefähr 5 Kilometer unter der Erdoberfläche. Beziehungsweise unter dem ursprünglichen Aperture Science. Also am jetzigen Aperture Science. Hey Vogel! Vogel, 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 Vogel. Kein Wunder, hat er Lust auf Ding. Auf Herdöpfel. Und ich glaube, ich beende mal die Aufnahmesession mit dem schönen Feuerli. Wir werden uns jetzt so ein schönes Leben machen und ein bisschen halt am Feuer sitzen und ja. Also in dem Fall, bis zum nächsten Mal bei Portal 2. Viel Spaß noch sonst. Tschüssi. Herzlich willkommen zurück zu Portal 2. Wir sind gerade abgestürzt und haben uns nicht einmal was gebrochen, aber wir müssen jetzt noch was suchen und es heißt GLaDOS und es ist ein Herdöpfel und das ist sehr komisch. Ja, das wär's Let's Play von Portal, was ich schon mal gespielt habe, aber ich kann mich nicht mehr daran erinnern, wo wir durchlaufen müssen. Und ja. So, ich glaube, das sieht richtig aus. Es sieht nach Abfall aus, es sieht nach Weg aus, also muss es richtig sein. Komme ich echt da rauf? Ich bezweifle es. Aber da jetzt haha, da jetzt eine weisse Mauer. Und ich wette, da oben hat es auch irgendwo eine weisse Mauer. Ich muss schauen, dass ich da raufkomme. So. Weisse Mauer, weisse Mauer, weisse Mauer. Ist das der weisse Mauer? Nein. Weisse Mauer. Ist das der weisse Mauer? Nein. Ist das da oben vielleicht der weisse Mauer? Auch irgendwie nicht so wirklich. Ah, da hinten. Ja. Okay. Fast richtig, würde ich sagen. Und wir sind wieder irgendwie. Und da oben so. Wow. Voll mit dem Gesicht im Dreck gelandet. Und wohin muss ich jetzt? Ich würde sagen, da, wo der Ausgang ist. Das wäre da. Ich sehe mein Portal noch. Das ist auch sehr, sehr, sehr logisch. Das ist eine Mischung aus nötig und logisch. Was auch sehr nötig ist und sehr logisch. Muss ich dort rauf? Kann ich das echt so erreichen? Ich kann doch so ziehen. Ah, das, nein, das ist nicht einmal eine Wand. So. Und wir gehen durch und landet fast am Boden. Wo man sowieso hin will. Das von dem her macht das nicht. So, ist das ein alter Turret? Sieht fast so aus. Ein alter, verbrennter und ich komme nicht raus. Turret. Komm schon, gang rauf. Ach! Okay, dann halt nicht. Komme ich da wieder irgendwie rauf? Auch nicht. Komme ich da unten durch? Gut, immerhin. Da wäre jetzt auch peinlich gewesen, wenn ich jetzt dort nicht rauskomme. Die kann noch von vorne anfangen. Naja. Auf jeden Fall, ja. Hoffentlich läuft alles gut. Ich habe vorne gerade noch was anderes aufgenommen. Was ihr wahrscheinlich eh schon wisst, was das ist, aber egal, ich verrate es jetzt noch nicht. Und das wäre. Das hat Dingsstörungen gehabt. Wie heißt's? Sag mal, wie heißt's? Los, sag mal's. Ich weiß nicht, wie es heißt. Los, sag, los, du weißt es doch. Frame-Einbrüche, genau, so heißt das. Wow. Ich will nicht durch. Ich will einen Ort suchen, wo ich hinschiessen kann. Ah, dort oben vielleicht. Hey, tatsächlich. Tatsächlich. Ja, und jetzt? Kann ich irgendwo da hinschiessen vielleicht? Oh. Tatsächlich, tatsächlich. Ich bezweifle, doch, eigentlich müsste das schon so sein. Ja, ich hätte vielleicht dort oben können anschiessen und dann erst da runter, aber ja, who cares, oder? Who cares? Keep out. Keep out. Es tut mir leid, liebe Schildanmacher, aber ich kann nicht outkeepen, weil ich kein Englisch verstehe. Ja, das ist der Grund. Ich kann kein Englisch. Nein, ich muss einfach da durch, weil ich muss meinen Herdöpfel retten. Mein Herdöpfel braucht mich. Er ist, ohne mich ist er verloren. So. Am Hebel ziehen. Tuff. Und was passiert jetzt? Wow. Das nenne ich mal ein kleines Tor. Ja. Okay. Das ist alles klar. Ihr wollt wieder mal eure Macht demonstrieren. Wow. Da jetzt so ein Viech. Und dort eine hat auch so ein Viech. Dann machen wir es doch so. Check und check. Oh mein Gott. Er hat es wirklich getan. Oh mein Gott. Angst. Da. Da. Sorry. Das ist auch cool, dass das nicht irgendwie so aufschwingt, sondern einfach aufgezogen wird. Wenn ich jetzt dort oben die Kabel durchschiesse, dann bin ich tot. Ohne meine Tür! Es ist ja nicht irgendwie klar gewesen oder so, dass es nicht wirklich eine grosse Tür wird sein, aber ja. Komme ich jetzt nicht rüber? Muss ich da so? Nein. Das hätte nicht so funktioniert, wenn ich es gerne gehabt hätte. Aber ich glaube, wenn ich nachts komme ich da so. Ja. Weiße Wand, du bist mein Freund. So, geht doch. Und jetzt so und durch die einzige Tür, die da oben ist. Und da jetzt noch ein Stuhl. Tür öffnen. Check. Mein Gott. Keep out. Keep out. Keep out.